So, weiter geht's. Ja, das wollen wir mal sehen hier. Oh, boah. Verdammt. Okay, werde ich mir merken. Och. Ich will doch, Mann, was ist denn los hier? Oh, da muss ich jetzt schnell durchrasen. Oh, da muss ich ein bisschen Muschhaus vorbereiten. Und tschüss. Auch schon wieder die. Oh, da muss ich das auch machen. Ja, so. Kann man's auch machen. Okay. Huh? Woop. Oh, was ist das denn, ja? Oh. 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 Boah, er hätte mich fast... Aber das muss jetzt weggehen. Sag ich doch. Vielleicht bist du auch hier. Du kannst denken. Das bedeutet, dass du existierst, nicht wahr? Ganz genau. Nein! Und da war es das. So, der erste ist weg. Hm. Nein! Ich muss hier weg. Ich... Ich... Nee, muss noch ein bisschen. Oh, verdammt! Jetzt aber. Ja, leider. Ich muss weiterziehen. Hm. Die Leere kommt immer. Hm. Oh nein! Mach schnell! Danke. Hm. Ah, da kommt die Leere wieder. Was ist hier? Da, da. Oh, oh. Geisch. Jetzt habe ich nur gefeiert. Ver Oh, was war das denn? Oh, Junge. Boah, verdammt. Boah, verdammt. Boah, verdammt. Boah, verdammt. Ach, ganz schön, ich will da nur durch. Tschüss. Ja. Jetzt aber. Ha, Junge. Niemals. Ja. Ich will weg hier. Wie verdammt. Oh Mann. Ach so. Ja. Ich lock halt die ganze Welt auf. Ich krieg's ja nicht. Ja. Auch ein bisschen egoistisch von mir. Na ja. Am Ende ist die ganze Welt in Dunkelheit getaucht. Also in dieser Leere. Ha, muss ich denn immer alles kaputt machen hier. Die Wüste. Aschewüste. Hier ist bestimmt Feuer. Ah ja. Oder? Wahrscheinlich. Es sieht klebrig. Hm. Oh. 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 Ja. Eine getarnte Pflanze. In der Welt. Oh. Oh. Das ist einfach. Oh, Mann. Oh. Was tut nicht. Die blühen Blattstilten. Das sind Skeldogon, die auf dem Boden warten. Sind die Skeldogon zum Boden warten. Und das ist wirklich schön. Ich will nicht. Wir wollen sie nicht warten. Du kannst mit Steilung über die brennen Farbe gehen. Brenn ist wirklich steckig. Es kann wirklich handeln kommen. Ach, ja cool. Ja, da hängt ja. Das ist blöd. Diese Leere verschlingt ja dann alles. Überall wo ich war. Eine neue Pflanze. Herr damit! Herr damit! Ich glaube, das sieht so aus, ob ich danach noch zwei weitere finden kann. Mal gucken. Du kannst ja jetzt dran kleben. Hahaha. Wie sieht das denn aus? Ja. Du beginnst zu verlassen auf der Welt. Du wirst nicht mehr insignificant sein. Du kannst grün mit grün kombinieren. Es gibt keine Wälder zu hoch genug, um dich zu stoppen. Ich will dich jetzt. Ach so meinst du das? Zack. Oh. Ja. Ja cool. Ja. Ja. Jetzt bin ich aber fast ausgelockt mit den Farben. Ja. Bleib mal hier. Na ja, so geil jetzt. Wohl doch nicht. Wohl doch nicht. Äh. Nein. Nein. Ohohohohoho. Ganz knapp davor. Being chased. Condemning the world you leave behind. It makes you feel terribly guilty. It makes you want to die. Yo. Hm. Hm. Huh? Oui, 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 oui. Ja, da muss ich wohl runter. Oder auch nicht. Äh. Dann muss ich da durch. Oder auch nicht. Äh. Ja, was muss ich denn dann machen? Glaubst du vorher noch einen anderen Weg? Hm. Ah. Oder? Ich glaube ich weiß wie. Ich will jetzt einfach mal denken. Ja. Oh. Ach, die sind neu. Die können schießen, denke ich mal. Oh. Nach denen die die Kanonen aufgesaugt haben. Mhm. Eine Missgebur. Erschaffen. Schnell weg hier. Hopp. Boah. Nein. Ich glaube ich muss ich da durchschleichen. Ui. Die. Die blöcke haben sie aufgesprachen, nach der Wursten geplanten. Sie sind aberration. Half beast. Half machine. Die blöcke sind dann nicht klar. Sie sind davon ausgelöst. Die blöcke sind immer wiederwachsen. Die blöcke sind weggesträckend. Die blöcke sind subtraomes. und die berühre das sagte nix und weg hier tschüss wie immer ja tut es ja komm mal her ja genau, dich packen wir da ey ja wenigstens wirst du aufgefuttert wass the point of living if you are going to die at the end does it have any purpose is it worth it to keep struggling day by day oh komm schon, das ist doch jetzt nicht dein ernst ey ey, was soll ich denn hier nochmal machen ey, was soll ich denn hier nochmal machen ist es worth it to keep struggling day by day ja dann komm mal her ja mein jung denn so sieht dein ende aus ja ah die ist schon wieder äh ja ah nein nicht damit zack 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 okay, das reicht ja ruhig Oh nein! Da bleib's mal schön Oh, sie ist doch Oh, verdammt Haha Oh Oh Was haben wir denn hier? Boah, wie die ausrasselt Oh Oh Gott, da war ich Noch rechtzeitig dran Da geh ich noch extra hin Nee, da bin ich nicht Boah, Mann Du dreckiges Teil hier Ja, du Ja Ich glaub jetzt gleich kommt die Leere Da bin ich zu hoch gesprungen Dann komm ich am Ende wohl in einem Vulkan wieder Oh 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 Gott Ey Okay Okay, das war nur um das Vieh zu zerstören Ja Ja, gut Oder so Puh Da kleb ich mal lieber am Boden fest Ja, dann macht ihr gar nichts Hier auch nochmal Oh Schlaf mal ruhig weiter Ah, da bin ich noch gedacht Ah, da habe ich noch gedacht Ah, da bin ich noch nicht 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 Take your time. Take your time. Take your time.